Hey, wie manchmal seht ihr alle im nächsten Video Hallenstadion? Zählt mit, kommentiert und der richtige Kommentar gewinnt etwas. Hallenstadion Zürich. 28. Oktober 2023. Eine grobe Kiste. Der, der es am meisten so mitgenommen hat und der am meisten darauf gefiebert hat, war der Alain gewesen. Das ist ein Kindheitstraum, der für mich in Erfüllung gegangen ist. Weisst du, muss ich das einmal, einfach der Name schon, Hallenstadion. Ich habe das Hallenstadion bis dorthin nur kennt von grossen Weltstars, wo ich einmal bin schauen. Und aufs Mal darfst du selber im Hallenstadion auf der Bühne stehen und eine halbe Stunde deine Musik präsentieren. Als ich das erste Mal gehört habe, habe ich gedacht, ich bin im falschen Film. Das kann nicht wahr sein. Aber es ist dann tatsächlich so gewesen. Und ja, für mich persönlich hat der Moment im Hallenstadion alles toppet, wo ich bis jetzt je schon musikalisch habe dürfen erleben in meinem ganzen Leben. Also das hat von der Hinfahrt angefangen, wo ich einfach so brutal nervös war, bis zum Moment, wo wir das erste Mal dort reingelaufen sind, ins Hallenstadion rein. Ich weiss, ich bin dort mit der Kamera, ich habe nicht einmal ein gerades Bild bekommen. Es hat einfach nur so gezittert, weil ich so nervös war. Ich habe Gänsehaut gehabt, am ganzen Körper, in dieser Halle innen zu stehen, also eben in dem Hallenstadion. Und dann ist das Konzert immer näher und näher gekommen, der Auftritt immer näher. 10 Minuten, bevor es losgegangen ist, habe ich die Augen zugemacht und habe mich irgendwie probiert zu sammeln, dass ich irgendwie parat bin, halt, auf die Bühne zu gehen. Und ich habe die Nervosität der Jungs rund um mich herum gespürt. Und was ich auch gespürt habe, ist der Zusammenhalt, den du in dem Moment hast, in so einem Moment, wo jeder einfach bei dir ist und die aufbaut und einfach bei dir ist, du fühlst dich einfach wie aufgehoben. Und das hat mir extrem gut getan, zu wissen, dass ich Leute um mich herum habe, wo ich schon ein paar Jahre tolle Erfahrungen habe dürfen sammeln, und das hat mich extrem aufgebaut.